90 Kinder, 5 Schulen, 2 Tore und ein Ball. Im Sportbad Britz geht es beim Berli Ball Cup wieder hoch her. Zum 13. Mal trägt die SG Neukölln dieses mittlerweile schon traditionelle Wasserballturnier aus. Ein Projekt, welches mehr ist als nur ein sportlicher Wettkampf. Ja, das ist natürlich für uns ein super Aushängeschild, auch für die SG Neukölln, aber auch für uns als Bezirk Neukölln, die Möglichkeit zu geben, dass unsere Grundschulen auch Wasserballteams aufmachen und dann in einem Turnier auch gegeneinander spielen. Wir wissen ja, Wettbewerb facht immer ein bisschen an und wir hören hier die Kinder und die Eltern hinter uns, wie sie auch ordentlich Stimmung machen. Und von daher ist es jetzt zum 13. Mal findet es statt, ein richtig tolles Event, was wir hier haben für die Grundschulen. An Motivation und Ehrgeiz mangelt es den Schülern der Grundschulen Neuköllns nicht. Jedoch soll natürlich auch der Spaß im Mittelpunkt stehen. Das Besondere hier draus ist, dass es uns gefällt, Sport macht, ein Teamsport ist und dass wir beide hier auch Freunde haben, weil wir kennen uns auch, weil wir spielen beide auch in einem anderen Sportverein. Da haben wir auch sehr viele Freunde und deswegen finden wir auch unsere Freunde hier. Und dass wir uns freuen, dass wir hier sind. Es macht Spaß und es ist einfach cool. Wir lieben halt Schwimmen und wir machen bei jedem Wettkampf mit. Egal was es ist. Wasserball, Schwimmen, Turnier, egal was. Hauptsache wir sind dabei. Die Schüler fighten, was das Zeug hält. Und das nicht nur im Wasser, sondern auch am Beckenrand. Und auch für die Trainer ist das Turnier etwas Einzigartiges. Das ist natürlich eine große Ehre, als Trainer einer Grundschule zu sein. Man sieht bei den Kleinen schon entweder, dass sie Potenzial haben, aber auch die anderen können besser werden. An motivierten Wasserballtalenten mangelt es in Berlin also nicht. Und um diese zu finden, braucht es den Berli Ball Cup der SG Neukölln. Und vielleicht ist das Turnier für manche ein Sprungbrett für eine große Wasserballkarriere.